Ich bin nicht der verpasste Anruf meines Chefs. Ich bin nicht die Anzahl der ungelesenen E-Mails in meinem Postfach. Ich bin nicht meine To-Do-Liste. Ich bin nicht die Likes auf meinem Facebook-Profil. Ich bin nicht das Fastfood in meiner Mittagspause. Ich bin... Ich bin das Laub in meinen Haaren. Ich bin das Gras unter meinen Füßen. Der Wind, der durch die Bäume weht. Ich bin das Wasser, das durch die Steine rennt. Die Erde in meinen Händen. Ich bin die Sehnsucht, die nicht mehr warten kann. Ich bin das Wasser. Ich bin das Wasser. Vielen Dank.